Dann ist das schon mal Drucker. Eine riesen Baustelle abgeschlossen. So, jetzt machen wir hier mal die ganzen Aufkleber weg. Hier habe ich schon angefangen. Dann nehme ich hier von Loctite den SF7063 den Reiniger. Der ist so für Klebeflächen sehr praktisch. Und der Vorteil an dem Ganzen ist, er greift die Oberfläche jetzt nicht unbedingt stark an. Und man sieht, trotz Reiniger ist die Fläche noch sehr hochglänzend. Und den Rest machen wir jetzt einmal weg. Das kann ich jetzt einfach eigentlich in der Hand zum haben, plus filmen, plus putzen. Ein bisschen drauf sprühen, ein bisschen einwirken lassen das Zeug. Und wie man sieht, geht es echt gut weg. Ich habe da als Mikrofasertier halt hergenommen dafür extra. Klar muss man ein bisschen reiben, ein bisschen rubbeln mit dem Nagel, aber wie man sieht, geht es echt gut weg das Ganze. Schön drüber wischen und dann ist das Zeug auch weg. Seht ihr es? Jetzt mache ich die restlichen Dinger noch weg. Dann ist die Arbeitsfläche soweit vorbereitet. Die Kratzer, was es da seht, da habe ich es versucht, mit dem Schwamm oder so drüber zu schrubben, sieht man, das greift mir sofort die Arbeitsfläche an. Aber ich mache den Rest jetzt durch und dann können wir weitermachen. So, wie man sieht, habe ich da jetzt die ganze Arbeitsfläche sauber gemacht mit dem Reiniger. Der ganze Stapel von vorher. Das schaut die Fläche, was vorher total grintig war, eigentlich eine sehr schöne Arbeitsfläche wieder aus. Die Tür ist halt die Klappe. Genau. Seht, die ganzen Aufklebereste sind weggegangen. Klar, hier ist ein bisschen Staub von vorher. Der Vorteil ist halt natürlich auch, dass jetzt die Fläche fettfrei ist. Und jetzt kann ich mir das Waschbecken auf das Loch draufkleben und habe schon mal eine sehr schöne saubere Arbeitsfläche. Schaut zwar jetzt lustig aus, habe jetzt einen Eimer draufgestellt mit Gewicht ein bisschen. Habe jetzt da die Schüssel ist unten aufgepappt. Jetzt schauen wir mal, ob das Ganze dann hebt. Das lassen wir 24 Stunden austrocknen und dann zeige ich euch, ob das Ganze funktioniert hat. Gut. Dann ist es ein kleiner Step für den Wohnwagen, wo es jetzt mal weitergeht. So, das ist das Endergebnis vom Waschbecken. So, das ist fest. Ja, der Wasserhahn ist zeigt, da drunter kommt dann die Abwasserentsorgung hin. Da sieht man schon die Anschlüsse für das Wasser nachher. Da läuft schon mal das Abwasser für die Küche. Da ist ja schon mal angeschlossen der Schlauch da für das Waschbecken. So Leute, jetzt haben wir da auch das Abwasser noch mit abgeschlossen hat. Schön schaut es da drin noch nicht aus, das ist halt alles eine Baustelle. Aber es funktioniert, es ist dicht. Ich habe geschaut. Und ja, finde ich jetzt persönlich sehr gut. Und ja, kriegen wir hin. So, da ist die Waschschüssel. Weil klar, da ein bisschen bleibt das Wasser drin stehen, aber das ist mir jetzt relativ wurscht. Muss ich sagen, da ist der Wasserhahn. Die Funktion funktioniert auch. Und dann machen wir es einmal so. Kommt dran vorbei. Also wunderbar. Gut, dann kommt als nächstes da oben die Platten jetzt hin. Da habe ich gesagt, ich wollte eigentlich so Schwenktüren machen. Aber ich bin am Überlegen, ob ich eher so eine Klappe mache, die nach oben aufgeht. Oder mache ich doch Türen? Was meint ihr? Wie gesagt, da kommt noch eine Blende drüber dann. Was meint ihr? Klappe
oder Türen. Ja, also wie gesagt, das Bad nimmt langsam Formen an und ich freue mich darüber immer mehr. Und jetzt kommt dann die Tag jetzt erstmal das Dach drauf, also der Kamin. Ich wünsche euch einen wunderschönen guten Morgen. Wie ihr seht, ich bin wieder in meinem Wohnwagen. Warum bin ich in meinem Wohnwagen? Wir haben gestern den Kamin eingebaut. So Leute, da seht ihr es einmal, wie der Sturm das da oben abgerissen hat. Da ist der neue Kamin. Das alles runter und den neuen einsetzen. Und der, wo mir halt geholfen hat, der hat gesagt, er mag es nicht unbedingt ins Video, also habe ich es auch nicht gefilmt, das verstehe ich ja. Und jetzt schauen wir mal, ob das Ding auch dicht ist. So, da seht ihr schon mal, dass der neue Kamin eingesetzt ist. Es ist alles recht dunkel da erinnert. Aber schauen wir mal aufs Dach auf. Ja, ich habe mir da mal so eine Planenkonstruktion hier installiert. Weil ich einfach mal wissen, weil ich einfach immer, wenn es ringt, möchte ich das nicht unbedingt alles rausholen. Dieses Mikrofon, das geht mir auf den Sack. Warte mal schnell. Na. Ich muss das Mikrofon mal festkleben, weil es immer aus der Halterung rausrutscht. So, jetzt schauen wir nochmal auf das Dach auf. Ja, es ist jetzt nicht unbedingt das schönste geworden. Da seht ihr mal den Blatt. Da ist die Plane drauf. Ich muss mal schnell die Leute weg tun. So, jetzt habe ich schnell die Plane wegmachen müssen. So, schauen wir mal. Weil schön schaut es nicht aus. Haben wir es hier mit Sikaflex noch drum herum gebaut. Ich meine, wie gesagt, schön ist anders. Aber es geht ja auch darum, dass der Wohnwagen halt mittlerweile schon 43 Jahre alt ist. 44 mittlerweile schon. Und ich möchte jetzt da mal mit dem Wassertest schauen, ob das Zeug auch dicht ist. So. Man, klar muss es da jetzt mal auf und ab laufen, aber ich möchte mal schauen, im Realfall, wenn das Wasser aufläuft, ist drin dicht oder nicht. Schau ich mal schnell rein. Also was ich jetzt so sehe, ist das echt dicht da unten. So. Haben wir dann mal gescheit Wasser drüber nochmal. Es schwimmt mir um alles. Aber das ist das Beste zum Testen. Ne? Aber wenn ich so den Rinder da anschaue, schaut es verdammt gut aus. Ich sehe jetzt hier unten an der Stelle nichts, das undicht ist. Hier steht es oben auf dem Dach. Ich bin hier unten im Wohnwagen. Aber es schaut verdammt dicht aus. Gut. Schaut echt gut aus. Bin jetzt zufrieden. Muss ich sagen. Echt super. Aber jetzt schauen wir noch mal von drinnen. Weil wie gesagt, schön schaut es nicht aus. Ich meine, jetzt haben wir da halt nochmal drüber gezogen, eine schöne Naht. Ich meine, derjenige, der es halt mitgemacht hat, der hat es halt mit dem Schwamm vorher gemacht. Was mir jetzt auch nicht persönlich nicht stört. Aber ich bin froh, wenn es dicht ist, endlich einmal. Weil das war ja das größte Problem da erinnert, dass da beim Dach eingedingt hat. Aber viele wissen ja wahrscheinlich auch,
Hier so. Weil da war oben anscheinend die Dichtung schon so alt. Na, also muss ich sagen, das ist alles Drucker. Boah, da freue ich mich jetzt gerade drüber, wird's auch, dass das Drucker ist. Leute, das ist geil. Gut. Dann ist das schon mal Drucker. Eine riesen Baustelle abgeschlossen. Und jetzt heißt es eigentlich nur noch Heizung installieren. Schauen, dass die funktioniert. Und wenn die Heizung geht, Leute, dann habe ich da nicht so viel gewonnen. Weil, wie gesagt, ich kenne die Technik von dem Wohnwagen nicht. Derjenige, wo mir hilft, der kennt ja das Ding schon seit über 20 Jahren. Also der kennt den Wohnwagen, seit er da ist. Und das finde ich persönlich echt gut. Weil der hat den Wohnwagen schon mehrere gemacht. Ich meine, klar, schön schaut anders aus der herum, aber das wird alles neu gemacht. Die Holzbalken da hinten und so. Das ist ja alles jetzt bloß provisorisch. Also von dem her, saugeil. Ich wünsche euch auf alle Fälle einen wunderschönen Tag noch und bis zum nächsten Mal. Euer Stefano von die Mummis.